Mir gehen nicht gern so. Mir sagen, der Weise zu leben, als dabei uns umzubringen. Auf viele Bereiche genießen wir an unserer modernen Gesellschaft einen enormen Komfort. Aber gleichzeitig ist es genau dieser Komfort, den als Louis aber sicher krank macht. Wir haben Essen am Überfluss. Wir auch Herbiziden, Fungizide, Pestiziden und eine gute Portion Antibiotika essen wir nicht zählen mit. Wir sind mobil. Wir können alle Ecken von der Welt bereisen. Wir als Mobilität generiert so viel CO2 und Feinstaub, dass uns Atemwehr belastet gehen und das Weltklima sich verändert. Wir können alles bauen, was uns an den Kopf kommt, und das aus den verschiedensten Materialien. Wir auch an unseren Flüssen und an den Meeren finden wir immer mehr kleine und große Partikeln von genau diesen Materialien, die da gut nichts zu sich haben und die uns und die Tieren- und Pflanzenwelt krank machen. 2019 sind der Europäische Umweltagenz EANO lang an der EU über 300.000 Menschen und die Konsequenzen von einer zu hohen Feinstaubbelastung gestorben. Thema von der Umweltmedizin und damit verbunden froh, wie wir Patienten trätieren können, die von den vielen Umweltgiften krank gehen, aber auch froh, wie wir so Schadstoffe aus unserer Umwelt rauskriegen, sind also von extremer Bedeutung für unsere Zukunft. Und dafür so die Kollegen von den Grünen noch vielmals merci für die Aufrufe von dieser Interpellation und noch für den Exposé ganz am Anfang. Schön, ein ganz schnell wieder kennengelernt, die ich ganz ehrlich auch heute nicht wiederholen kann. Ich meine, der Mark Hansen ist doch mehr Expert wie die meisten von uns hier. Die Regierung hat an ihrem Koalitionsakkord vieles angekündigt am Bereich der Umweltmedizin. Und das ist wichtig, nur diesen 3 Jahren einmal den Bilanz zu machen. Was schon gemacht wird, was noch geplant ist, wo es eventuell Lücken gibt. Ein grosses Problem hierbei ist, dass wir auf ganz wenig, vor verschiedene Bereiche, auf gut keine Etüden über Lützeburg aus dem Bereich der Umweltmedizin zurückgreifen können. Für das Ausland gehen zum Teil ganz umfassende Etüden darüber, wie viel Mikroplastik oder Schwermetalle an den Gewässern, an den Körper von Menschen und Tieren zu fallen ist. Wie belastet sind als Lebensmittel, als Wasser, als Luft, ja, auch als Körper? Haben wir ein Problem mit Eternit, ob Scheierdierscher? Wie viele Schadstoffe stechen immer noch an den Mauern von unseren Gebäuden? Und wie Stoffe handelt es sich genau, und wie gehen wir sie nicht lassen? Antworten, ob das Fragen zu sichern und dann entsprechend Mesuren zu holen, kann Leben retten. Ein Ausbau von der Formationen und der Recherche an diesem wichtigen Domain ist dafür indispensabel. Und ich hoffe, dass die Regierung heute auch noch eine Reihe Informationen dazu kann geben, wie sie gedenkt, in diesem Bereich Forschung auszubauen. Das soll aber nicht heißen, dass wir aktuell nichts machen können, einmal nach als erst drauf werden müssten, dass nach weiter Etüden gemacht gehen. Für ganz viele Stoffe wissen wir heute schon, dass sie zum Beispiel stark krebserregend sind oder andere schlimme Krankheiten verursachen können. Den Dioxin gouf genannt, Amalgam gouf genannt. Wir können einen ganz rich Stoffe nennen. Fakt ist, wir brauchen Strategien, wie wir genau das Stoffe lassen. Und da können wir nicht mehr werden. Da müssen wir auch nicht weiter auf Etüden werden. Etüden, die immer das nämlich konfirmieren, was muss ich heute schon wissen. Es geht also darum, Wert zu sichern, für sie aus unserem Leben zu verbannen. Einzelverbote, so wichtig sie auch sind, gehen da nicht mehr durch. Natürlich ist es gut, wenn wir gefährliche Chemikalien zum Beispiel an der Landwirtschaft reglementieren. Aber wir dürfen nicht vergessen, dass dem Moment, wo das Verbot kommt, als Bierdem oft aber schon jahrelang durch das trätiert werden. Lang durch ein Verbot kriegen die Stoffe oft nicht mehr aus der Umwelt raus. Und dafür hält die Wirkung auf Mensch, Tier und Umwelt auch oft nicht mit dem Verbot ab. Da ist es wichtig, abzuklären. Ganz viele Leute sind sich gar nicht bewusst, was für einen Impact die Lebensumwelt auf ihre Gesundheit hat. Weil sie gar nicht wissen, mit was und wie Stoffe sie am Alltag überhaupt in Kontakt kommen. Sie bemerken dann recht, dass etwas nicht stimmt, was sich am Körper einmal so chronische Entzündungen oder andere Krankheiten breit machen. Aber sie gehen dann, also oft nach einer weiten Weg, ja, ein ganz weiter Weg bei ganz vielen, bis eine richtige Diagnose steht. Dann am nächsten ist
häufig nicht dafür equipiert, für Umweltabfluss als ersten Aspekt zu gucken. Viel zu häufig gucken wir als erst an der Medizin für Symptome zu behandeln, wie für die Ursache zu finden. Eine Entzündung, kriegt ein Pille, kriegt ein Medikament, kriegt gesagt, hol eine Creme und da geht es besser. Aber genau da setzt die Umweltmedizin an, und genau da muss man die Prise en Charge verbessern. Für Personen, die an gewissenen Umweltabfluss leiden, besser helfen zu können. Dafür war ja auch eigentlich die Umweltklinik geplant. Aber, das tun ein paar Leute heute schon gesagt, die leist, ob sie werden. Immer nächst goufe Plan gemacht, und dann aber nächst verworfen, war mittlerweile gesagt aus, wie wenn einmal nicht die paar Zimmer geben, umweltmedizinisch umgebaut gehen, geschweige dann eine ganze Flileg an einer Klinik. Ich hoffe mal, dass wir heute nach ein paar weiter Details kriegen, vielleicht mit positiven Novellen kriegen, wie aus den rezenten Telesinterviewen. Wir könnten uns hoffen, zu Geburt zu geben, bis wenig Patienten hier am Land nicht nur ambulant, sondern auch stationär könnten behandelt gehen, und zwar im Bereich von der Umweltmedizin, und nicht nur im Bereich von der Medizin. Was das aus den höheren Zielen aus dem Koalitionsakkord gehen? Was bleibt recht, und was wird konkret umgesetzt gehen? Noch besser, wie eine adäquat stationäre Behandlung ist, natürlich aber Krankheit gar nicht abkommen zu lassen. Ich so für drin, hier fällt dann ein Wort Stichwort Prävention rein. Und da meine ich wirklich Prävention vom Ausbrechen von gewissen Krankheiten und nicht just Früherkennung. Wenn wir von der Prävention von Krebserkrankungen schwätzen zum Beispiel, da geht es hier oft auch darum, regelmäßig Routineanalysen zu machen, für die Krankheiten schon an einem ganz frühen Stadium zu erkennen, für es dann so gut es geht behandeln zu können. Aber da geht es eigentlich ja Männer darum, einer Krankheit vorzubeugen, wie darum, sie frei zu erkennen. Natürlich sind so Routineuntersuchungen wichtig, also retten ganz viel Leben. Aber wir können aber noch mehr machen. Wenn wir einen Schritt mehr frei aufhängen und so gut es geht, probieren, die Sachen zu vermeiden, die Krankheiten überhaupt recht auslösen. Und da sind wir dann jetzt bei dem wichtigen Thema von der Aufklärung. Und die Leute nicht wissen, was sie sich mit gewissen Zusatzstoffen an Lebensmitteln umgehen, und nicht wissen, wie Materialien an ihren Häusern verbaut sind, da können sie auch nicht darauf aufpassen, sich gewisse Stoffe nicht recht auszusetzen. Dafür muss man informiert gehen, dafür braucht man mehr Transparenz, was Zusatzstoffe an Lebensmitteln angeht, was Bausubstanzen an unseren Immobilien angeht, was Belastung von unseren Böden angeht. Und du hast Schipperie gefordert. Du hast eine ganz Wertschöpfungskette. Das ist nicht nur eine medizinische Frage, das ist eine gesamtgesellschaftliche Verantwortung. Aber weil es gesamtgesellschaftlich ist, muss aber auch die Industrie mit an Bord geholt gehen. Ja, sie muss gezwungen, die Verantwortung zu überholen, an dem streng Richtwerte festgehalten und Depassementer dann auch konsequent bestraft gehen. Kann nicht sein, dass man Richtwerte festsetzen an Hannover, dann ein Depassement, dass das immer als Einzelfall, ein dramatisches Accident, ja, nee, das geht nicht durch. Wir müssen, wenn ein Depassement stattfindet, das dann auch können, richtig sanktionieren. Am Platz die Leute noch medizinisch behandeln zu müssen, sollte man also gucken, dass so Mann wie möglich die Leute überhaupt krank gehen. Aber wenn wir das Ziel erreichen wollen, dann muss man endlich umdenken. Da muss man abhalten, als Böden, als Wasser, als Luft, an unseren Körper für den vermeintlichen Fortschritt zu vergiften. Und da muss man den Umweltschutz endlich für die wirtschaftliche Interesse erstellen. Wir haben just den Planet, und jeder von uns hat doch just einen Körper. Und dafür müssen wir endlich besser auf beide aufpassen. Das ist so nicht, ich will uns merci.